Schlammgallen! Eins? Jawohl! Hey, geniesst es! Es wird ein geiles Opener! Jawohl! Verdammt! Gut! Egal, ob es regnet oder Sonne scheint, es kommt immer gut. Opener St. Gallen, rockt! Yeah. Fürchter desto besser! Alright. Du, wie seht ihr? Wie seht sie? Ist schön gsi? Ja, traumhaft. Das ist einladend, oder? Es ist, nein, es ist Hammer. Es ist gut für einen Tee. Es gibt schöne Haut. Es ist arschkalt, ich bin sehr am Zittern. Aber egal, Spassfaktor ist hoch. Das ist alles, was zählt. Jetzt duschen? Ja, vielleicht angebracht, ja. Bist du am Annetzen? Ja, das habe ich gestern schon gemacht. Das ist wie meine Pfütze. Ah ja, das ist dein Schlammbad? Ja, irgendwie niemand anders will da reinstehen. Ich finde es noch gemütlich, da hat man seine Ruhe. Das gehört einfach dazu. St. Gallen ohne Schlamm, das ist kein Festival. Ja, aber wieso muss man dann auch selber reingehen? Das verstand ich nicht. Weil das ist ein cooles Gefühl. Der Schlamm zieht mich an. Jedes Jahr. Und darum sagt man ihm auch: Open Air Schlamm Gallen. Aber nicht immer. In den letzten Jahren hat es ganz anders ausgesehen. Bei über 30 Grad Hitze. Ich habe mich mega gefreut auf das Open Air St. Gallen und es ist eine Enttäuschung dieses Jahr. Der Boden ist trocken. Zu wenig Regen, zu wenig Schlamm. Es ist einfach ein Scheisse so. Mir fehlt halt so ein bisschen der Schlamm. Weil das Open Air St. Gallen, wo kein Schlamm hat, für irgendetwas kommt man ja hierher.